Ich glaube, das kennt jeder und ist eigentlich ziemlich ärgerlich. Und zwar ja, ist eine quietschende Bremse am Fahrrad. Deshalb soll es heute in diesem Video darum gehen, wie behebe ich ja, solche grausamen Geräusche. Der Bremsscheibe, der Bremsbeläge kann ja mehrere Ursachen haben. Darum soll es heute gehen. Auf geht's! Bevor wir, ja, sage ich mal, an die Praxis rangehen, gibt es erst noch mal ein paar theoretische Tipps von mir oder einfach ein paar theoretische Grundlagen. So eine Scheibenbremse funktioniert ja folgendermaßen erstmal so, dass ihr eben eine Bremsscheibe habt und ja, einen Bremssattel, in dem der Bremsbelag montiert ist. Und ja, das Quietschen kommt meistens natürlich logischerweise irgendwo zwischen Bremsscheibe und Bremsbelag zustande. Und ja, das kann verschiedene Ursachen haben. Eine Ursache kann zum Beispiel einfach die Bauart sein. Der beste Hersteller dafür bekannt ist Formula. Formula hat schon seit Jahren ein Problem damit, dass bei Nässe die Bremsen einfach quietschen. Das wurde bisher noch nicht gehoben. Also es gibt ein paar Tricks oder ein paar Sachen, die man umbauen kann, dass es weniger wird, aber es geht nie komplett weg. Ansonsten haben wir hier heute eine Shimano Deore XT Bremse. Und die ist eigentlich 0,0% anfällig für quietschende Bremsen. Deshalb wird es hier hundertprozentig daran liegen, dass einfach beim Entlüften Mineralöl auf die Bremsbeläge, auf die Bremsscheibe gekommen ist. Und ja, da wäre gut zu wissen, dass ja im Internet oft steht, dass man, wenn Öl auf den Bremsbelag gekommen ist, ja, man eigentlich keine Chance hat, das Ganze, sage ich mal, wieder quietschfrei zu bekommen. Ja, da gibt es geteilte Meinungen, werde ich von vornherein gleich sagen. Das ist sehr abhängig, was für einen Belag ihr habt, was für eine Scheibe ihr habt, was für Öl drauf gekommen ist. Es gibt Fälle, in denen bekommt man es einfach nicht mehr weg, auch nicht durch alle möglichen Sachen, die man im Internet findet. Da muss dann einfach ja, ein neuer Belag gekauft werden. Aber es gibt schon viele Möglichkeiten, um das wegzubekommen, wenn man sich ein bisschen Zeit nimmt. Und die möchte ich euch heute zeigen. Jetzt würde ich sagen, drehen wir als erstes das Fahrrad mal um, bauen das Laufrad aus, machen die Belege raus und schauen uns die erstmal an. Weil es kann ja auch sein, dass die Belege verglast sind. So, und ja, jetzt kann es natürlich schon sein, dass das erste Problem ist, dass einfach auf der Bremsscheibe Öl drauf ist. Und das ist ziemlich krass, aber wenn ich jetzt drüber lang, merke ich das sofort, dass da Öl drauf ist. Vielleicht sieht man es sogar, wenn ich jetzt mit dem Tuch hier einfach mal rauf gehe. Man sieht es sogar tatsächlich. Also das ist hier einerseits Dreck, aber auch Öl, weil beim Rüberlangen hat man richtig gemerkt, dass es schmierig ist. Deshalb, was wir als allererstes jetzt tun werden, ist uns um die Bremsscheibe zu kümmern, bevor wir mit Bremssattel und Bremsbelägen weitermachen. Das Einzige, was man bei der Bremsscheibe nicht machen kann, ist irgendein Reinigungsmittel zu verwenden. Werden verschiedene vorgeschlagen. Ich benutze da eigentlich immer ganz normalen Bremsenreiniger. Damit sprühe ich die Bremsscheibe großzügig ein, lasse es ein bisschen einwirken, mache es dann mit dem Tuch sauber, tue das vielleicht nochmal wiederholen und dann wieder mit dem Tuch sauber machen und dann noch 5 bis 10 Minuten einfach das einziehen lassen oder ja, das verkriecht sich ja dann wieder. Und dann ist normalerweise von der Bremsscheibe das Öl unten. Das ist dann vielleicht nur noch minimal, aber das tut sich dann beim Fahren durch, sage ich mal, ein paar Bremsvorgänge dann wieder ganz raus. Wie sagt man? Das verschwindet dann einfach ganz. Gut, das werden wir jetzt machen. Ich habe jetzt hier einfach mal mir aus dem Mülleimer so ein wenig Pappe geholt, dass ich hier nichts schmutzig mache mit dem Bremsreiniger. Da lege ich mir das Laufrad dann einfach drauf. Hier ein wenig Tuch unterlegen, damit nicht alles auf die Kassette unten geht. Das wäre ein bisschen ärgerlich. Wir wollen ja nicht die Kassette entfetten. Einfach so ein Tuch unterlegen und dann kann da schon nichts passieren. Natürlich müssen wir es dann von beiden Seiten einsprühen, aber das ist ja kein Problem. Also wir machen jetzt erstmal die eine Seite und dann die andere. So, die Seite ist jetzt eingesprüht. Gleich mal mit dem Tuch hier ein wenig so rangehen, dass das Öl gleich mal ein wenig ins Tuch geht, was da so an der Scheibe ist. Weil dadurch, dass das Tuch natürlich jetzt auch getränkt ist, wenn ich hier unten reibe, geht das Öl automatisch unten auch schon mal ran. Also hier einfach schön gründlich jetzt die Bremsscheibe sozusagen mit dem Bremsreiniger reinigen. Jetzt drehe ich es trotzdem nochmal um, sprühe von der anderen Seite drauf, dass ich auch wirklich überall hingekommen bin.
nehme ich mir mein Tuch und jetzt stelle ich das erstmal auf die Seite und ja, lasse das jetzt einfach noch 5 bis 10 Minuten einfach so stehen, dass sich der Rest von dem Bremsreiniger auch verflüchtigt. Das gleiche machen wir jetzt natürlich auch noch mit dem Vorderrad, ist exakt der gleiche Vorgang, deswegen werde ich das jetzt nicht auch noch filmen. Also einfach genauso machen wie beim Hinterrad. Das ist natürlich ein bisschen einfacher, weil ihr natürlich keine Kassette im Weg habt, die ihr ein bisschen abdecken müsst. Aber ansonsten ist es genau das gleiche. Weiter geht es dann jetzt mit Bremssattel und Bremsbelägen. Hier sind wir nun an unserem schönen Bremssattel. Bevor wir anfangen, oder ja, was wir als erstes machen, ist die Bremsbeläge demontieren. Hier gibt es einfach auf meiner Seite, wenn er mal rumkommt, hier so ein kleines Metall, so ein kleiner Metallclip, den einfach abziehen. So, und auf die Seite legen und nicht verlieren am besten. Und jetzt können wir auf der anderen Seite einfach mit einem Imbus die Schraube rausdrehen. Ja, also 3er Imbus. Die Schraube ist normal nicht fest, also die hält ja auch nur den Bremsbelag wegen. Schraube auch auf die Seite legen, am besten nicht verlieren. So Ersatzteile sind immer teuer. Jetzt können wir die Bremsbeläge einfach rausziehen. Und dann kann man gleich mal schauen, ob die sich hier noch normal bewegen und wie viel Belag da ist. Das ist nämlich auch immer wichtig, dass man schaut, wie viel Belag noch vorhanden ist. Und zwar sieht man das daran. Und zwar sollte auf dem Belag immer noch ein halber Millimeter da sein. Also hier, ihr seht, ja, hier der ist noch so gut wie neu. Hier ist fast noch nichts weg. Also der Belag ist auf jeden Fall noch richtig gut in Schuss. Dann baue ich jetzt den zweiten auch gleich noch aus, damit wir die zusammen natürlich reinigen können. Ja, hier haben wir jetzt die beiden Bremsbeläge. Können wir jetzt mal, sage ich mal, auseinanderbauen. Und ja, jetzt kann es natürlich in erster Linie sein, dass die Bremsbeläge einfach nur verglast sind. Dann glänzen die so ganz hell. Also das sieht hier nicht verglast aus, würde ich mal behaupten. Wenn die Bremsbeläge einfach nur verglast sind, dann nehmt ihr euch einfach ein Schmirgelpapier. Ja, vom Wert her irgendwie 100, 150. Ich habe jetzt leider nur 180. Aber das ist jetzt auch nicht so schlimm, also das ist jetzt nicht so tragisch. Und dann nehmt ihr die Bremsbeläge einfach und reibt die ein bisschen auf dem Schmirgelpapier. Und dann seht ihr auch, dann geht auch der Dreck hier weg. Also hier ist definitiv Öl drauf, das sieht man, hier ist richtig das Öl drin. Also anscheinend ist da beim Entlüften irgendwie echt ein bisschen was schief gegangen. Das ist natürlich nicht so gut. Deshalb kommen wir jetzt eben zu, sage ich mal, verschiedenen Methoden, was man machen kann, damit die Bremsbeläge und die Bremsscheibe letztlich wieder harmonieren und nicht mehr quietschen. Also eine Methode ist immer, die ganz viele verwenden, einfach mit Bremsreiniger drauf sprühen, was das Zeug hält. Danach wenig mit Schmirgelpapier. In seltensten Fällen funktioniert das. Wenn allerdings wirklich Öl auf dem Bremsbelag ist, wird das nicht funktionieren. Weil das Öl einfach so im Bremsbelag drin sitzt, das kriegst du so einfach nicht raus. Deswegen würde ich das trotzdem am Anfang empfehlen, weil man natürlich, kann ja auch sein, dass hier auf den Kühlrippen überall ein bisschen Öl ist, damit einfach trotzdem alles, wo kein Bremsbelag ist und alle Stellen, wo der Bremsreiniger, sage ich mal, nützlich ist, dass das da weg ist. Das werde ich jetzt auch machen. Deswegen nehme ich jetzt hier wieder meine schöne Pappe, lege die einfach hier drauf und dann werden die eingesprüht. Dann nehme ich mir hier mein Tuch und dann mache ich die natürlich so gut wie es geht, schön sauber. Also wie gesagt, in seltensten Fällen hört es dann auch schon auf zu quietschen, aber es gibt noch ein paar mehr Tricks, sage ich mal, oder noch einen, der eigentlich der letzte auch ist, und zwar ist es die Möglichkeit mit Hitze. Die eine Möglichkeit wäre mit einem Bunsenbrenner, zum Beispiel so ein Campinggrill, dass ihr die da drauf haltet, dass ihr das Öl rausbrennt. Und die andere Möglichkeit wäre, das einfach in einen Kochtopf zu legen. Und die Methode habe ich selber noch nie ausprobiert. Ich habe es bisher noch nicht gebraucht. Wir werden es aber jetzt einfach mal machen. Deswegen würde ich sagen, heißt es für uns jetzt, wir gehen jetzt mal hoch in die Küche und legen die Dinge in einen Kochtopf und dann geht's los. Angekommen in der Küche müssen wir noch ein paar kleine Vorbereitungen treffen. Erste Vorbereitung, was ich auf jeden Fall empfehle: alle Fenster, die in der Küche sind, öffnen, weil ja, es könnte stinken oder es muss stinken, weil das Öl muss sich ja irgendwie rausbrennen. Wir werden dann hier auch die Lüftung anschalten, also hier, wenn es dann das Stinken und Qualmen anfängt, dass wir das ja schön abziehen können. Passenden Topf, nehmen wir doch mal den. Also den lege ich jetzt einfach so hier rein. Jetzt nehme ich mir noch irgendwas Metallisches oder den Schaber.
dass die Bremsbeläge, also weil das Problem ist, die kippen hier. Und das ist ein bisschen doof, die sollen ganz aufliegen. Deswegen lege ich jetzt hier einfach den Schaber drauf. Dann dürfte das Problem behoben sein. Gut, dann schalten wir mal an und schauen, was passiert. Auf welcher Stufe ist das jetzt? Vollgas. Ja, jetzt warten wir einfach mal ab und schauen, was passiert. Ne? Jetzt muss es natürlich erstmal heiß werden. Also normalerweise, was ich gelesen habe, sollte es dann auch gescheit rauchen und alles. Aber wir werden es sehen. Also, wir haben jetzt die Lüftung auch mal angeschaltet, sicherheitshalber, weil es fängt schon ein wenig stinken an. Und ich habe mir noch eine Rohrzange geholt, um sie dann anzufassen, weil Leute, die werden natürlich heiß, das ist Metall, das erhitzt sich. Jetzt bin ich gespannt, was passiert. Ah, jetzt fangen sie das Rauchen an, jetzt ich sehe es. Ja, also es raucht jetzt und man soll eigentlich dann die raustun, wenn sie aufhören zu rauchen. Also, es raucht gerade immer noch, aber wir haben die jetzt echt schon sehr, sehr lange drin. Ich bin mir gerade nicht mehr so richtig sicher, ob man sie wirklich so lange drin lassen soll, bis es nimmer raucht. Also die sind jetzt bestimmt schon 5 bis 10 Minuten da in dem Topf, also die Hitze ist auf jeden Fall da. Wir tun die jetzt mal raus und ja, wir werden sehen, was dabei rausgekommen ist. Ja, da sind wir wieder. Bremsbeläge haben wir jetzt im Topf gehabt, haben schön gequalmt, sagen wir mal. Ich bin echt sehr, sehr gespannt. Was wir jetzt noch machen müssen, wenn sie abgekühlt sind, sollen wir auf jeden Fall nochmal mit Schmirgelpapier die anrauen. Das werden wir dann natürlich auch machen. Aber ich will jetzt noch ein wenig warten, die sind immer noch ein wenig heiß. Deshalb, was wir jetzt noch machen, sind diese kleinen Komponenten hier reinigen, weil das wäre natürlich doof, wenn hier auch Öl dran ist und es dann wieder auf die Beläge oder auf die Scheibe geht. Deshalb tue ich die jetzt auch einfach nochmal mit Bremsreiniger ein wenig einsprühen, dass die auch von Öl und Fett und ganzen Dreck, sage ich mal, gereinigt sind. Jetzt geht es weiter mit den Bremssätteln und dann kümmern wir uns noch ums Abschmiegeln der Beläge. Also hier am Bremssattel würde ich auf jeden Fall auch empfehlen, das macht man ja nach einem normalen Entlüften auch, den einfach mit Bremsreiniger einzusprühen und alle Stellen hier schön zu reinigen. Und da kommen wir schon zum nächsten Punkt, wo auch Quietschen entstehen kann. Und zwar ist es an der Kontaktfläche, wo der Kolben sich in dem Bremssattel bewegt. Deswegen empfehlen viele oft, den Kolben, indem man die Bremse vorne einfach drückt, rauszudrücken. Natürlich, wenn die Bremsbeläge draußen sind. Und ein bisschen Mineralöl drauf tropfen zu lassen. Das kann man auch machen. Oft kommt das Quietschen auch daher. Ich werde es jetzt aber nicht machen, weil das Quietschen kommt, kann ich mir nicht vorstellen, dass es daher kommt, weil es lag definitiv an Belägen und Scheibe, weil Öl drauf war. Deswegen machen wir hier jetzt auch noch den Bremssattel natürlich sauber, weil logischerweise hat der beim Entlüften, denke ich, auch Öl abbekommen. Halt es hin und dann wird der schön eingesprüht. Schön sauber machen einfach. Den Rest macht der Bremsreiniger. Ja, das gleiche jetzt natürlich auch noch bei der Vorderradbremse. Also gut, bei beiden Bremssättel sind jetzt auch gereinigt. An der Stelle möchte ich noch kurz sagen, es kann natürlich auch an der Kontaktstelle von Bremssattel an Rahmen oder Federgabel liegen. Da dann einfach mal einen Bremssattel runter machen, die Kontaktstellen hier einfach schön sauber machen, dass es mal einfach weiß, liegt nicht daran. Woran es auch liegen kann, ist natürlich, wenn der Bremssattel einfach schlecht ausgerichtet ist oder falsch ausgerichtet ist, dass es schleift. Dann kann natürlich auch ein Quietschen entstehen. Genau, das einfach noch als Tipp. Weiter geht es hier mit unseren Belegen. Und ja, jetzt nehme ich die Belege hier einfach und dann raue ich die einfach auf. Also echt nicht zu viel, weil ihr wollt natürlich vom Belag auch noch irgendwas haben. Ne? Genau. Ja, jetzt sind wir eigentlich komplett fertig. Was man jetzt auch noch kontrollieren sollte, oder mein Tipp wäre ist, ob die Bremsscheiben denn auch gerade laufen. Und das ist eigentlich optimal, das dann zu testen, wenn kein Bremsbelag drin ist, weil dann sieht man es einfach am besten. Deswegen baue ich jetzt einfach mal das Vorderrad ein. So, und dann einfach mal hier drehen. Und jetzt sehe ich hier zum Beispiel sofort, hier passt schon mal was nicht, weil das schleift jetzt schon. Hört ihr das? Kann ja nicht passen. Genau. Und jetzt schauen wir aber trotzdem mal, ob die Scheibe schlagert. Da könnt ihr einfach hier von oben reinschauen und dann seht ihr ja, ob die Scheibe eiert. Außer dass es hier ein bisschen schleift, eiert hier nichts. Von daher werden wir jetzt Bremsbeläge wieder montieren, Laufrad montieren, Bremssattel ausrichten
und dann die alles und entscheidende Probefahrt machen. So, Schnellspanner festmachen. So, schauen wir mal, erstmal den richtigen Gang wieder schalten. Schleift natürlich jetzt auch ein bisschen, deshalb müssen wir jetzt die Bremssättel noch zentrieren. Dazu brauchen wir normalerweise unseren allbekannten 5er Imbus. Um den Bremssattel richtig auf die Bremsscheibe zu zentrieren, müssen die beiden Schrauben nur minimal gelöst sein, dass sich der Bremssattel hier frei bewegen kann. Dann zieht ihr einfach die Vorderradbremse an, einfach schön anziehen und dann macht ihr die beiden Schrauben wieder fest. Und in den meisten Fällen ist er dann schon richtig ausgerichtet. So, minimales Schleifen ist da, aber das geht dann weg, weil die Bremsbeläge richten sich auch noch minimal aus. Dann sind wir an der Stelle fertig. Jetzt kommt ein spannender Moment. Jetzt kommt ein sehr, sehr spannender Moment. Und zwar werden wir fahren und bremsen. Also, hier merke ich schon mal nichts, dass irgendwas quietscht. Aber schauen wir mal Vorderrad. Aber ich glaube, Leute, es sieht gut aus. Machen wir schnell eine kleine Testfahrt. Nee, also vorne ist es so gut wie weg. Hinten ist es noch ein bisschen, aber nur minimal. Also meine Empfehlung ist jetzt wirklich, schnappt euch irgendeinen richtig steilen Berg, einen langen Berg, nehmt das Fahrrad mit und fahrt den Berg mit leicht angezogenen Bremsen runter, lasst mal wieder ein wenig rollen, bremst mal wieder ein wenig. Normalerweise ist es dann ganz weg. Dann können Sie nämlich auch die Bremssättel und die Bremskolben, nicht der Bremssattel, nur die Bremskolben noch ein wenig ausrichten. Aber ansonsten hat der Trick super funktioniert. Also vorne ist es so gut wie weg. Es ist nur ganz minimal, wenn du halt dann kurz vorm Stehen bist. Aber das kommt auch dadurch zustande, wenn du dann stehst, ist ja eine riesen Kraft zwischen Bremsscheibe, Bremsbelag und Bremskolben. Und wenn sich das dann nur minimal verrutscht, dann entsteht ja auch schon ein Quietschgeräusch oder auf jeden Fall ein Geräusch und das ist es. Aber das Geräusch, was durchs Öl verursacht ist nur noch hinten minimal. Vielleicht hätten wir es auch noch ein bisschen länger in unserem Topf lassen sollen. Aber ansonsten bin ich sehr zufrieden und man kann so auf jeden Fall wieder normal fahren, ohne, sage ich mal, voll aufzufallen. Also ich bin auf jeden Fall beeindruckt, der Trick funktioniert. Ich hoffe, bei euch funktioniert es auch. Schreibt mal in die Kommentare, was ihr alles schon versucht habt, was ihr alles schon gemacht habt, was funktioniert hat, was nicht funktioniert hat. Und ja, wenn ihr das so gemacht habt wie ich, ob es natürlich funktioniert hat. Und natürlich auch immer ist wichtig zu wissen, welchen Belag habt ihr, welche Bremse, welche Bremsscheibe, weil da gibt es natürlich auch dann riesen Unterschiede und das ist überall ein bisschen anders. Also das würde mich persönlich auch mal sehr interessieren. Dann bedanke ich mich fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video Spaß gemacht. Wenn es euch Spaß gemacht hat, ja, schreibt es in die Kommentare, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, abonniert den Kanal. Ja, ich mache hier echt ziemlich viele Sachen. Ja, MTB-Videos, Werkstattvideos, Bike-Points machen wir auch. Vielleicht interessiert es euch ja. Und dann sehen wir uns vielleicht in einem anderen Video. Servus!